Also, der Kiosk ist ausgeraubt worden. Irgendjemand hat eingebrochen und alle Kaugummi geklaut, die in Silberpapier eingewickelt sind. Potz, Kaugummidieb und Klinkipacker. Das ist ja allerhand. Ja, genau, so hat der Polizist geheissen. Wie? Kaugummidieb? Ja, ist der Polizist eingebrochen? Nein, denk nicht. Der Polizist heisst Klinkipacker. Und der ist im Mami sein Kiosk schauen, ob der Räuber noch rum ist. Das Mami war schön mutig gsi. Ja, und wo ist sie jetzt? Geht's ihr gut? Sie kommt grad. Ich bin halt eben schon vorausgesprungen. Und in diesem Moment ist am Murmeli seine Mami zur Tür hineingekommen. Ah, zum Glück geht's dir gut. Ja, Komm, ja. sitz an. Merci. Brauchst du etwas? Wie geht's dir? Erzähl. Ich nehme gerne einen Beruhigungstee. Das ist jetzt gerade ein bisschen zu viel gsi heute Morgen. Zuerst merke ich, dass jemand eingebrochen ist, und dann kommt auch noch der trottelige Polizist. Ich habe den Kiosk zugemacht für heute Nachmittag. Ich muss mich zuerst ein bisschen ausruhen. Ja, mach das. Das wird das Beste sein. Und nach dem Essen gehe ich dann gerade mal schauen, ob ich am Kiosk etwas flicken kann. Nach dem Zmittag ist der Papi wirklich grad losgegangen. Das Mami ist ein bisschen schlafen und das Murmeli und der Grosspapi sind alleine gsi. Der richtige Zeitpunkt, um den Grosspapi in den Räuberfangplan einzuweihen. Grosspapi, sag mal, kennst du den Polizist Klinkipacker? Ja? Warum fragst? Nur so. Meinst du, der könnte den Kaugummi fangen? Wenn ich ehrlich bin, nein. Der ist ein grosser Angsthase. Und wir zwei? Könnten wir den Räuber fangen und bodigen? Wir zwei? Du und ich ganz alleine? Warum nicht? Wir sind ja eigentlich ein gutes Team. Heißt das, du bist auf Räuberjagd? Hey, ja, dem frechen Hagel eine Falle stellen, so, dass er nie mehr einen Kiosk geht ausräumen. Ich weiss nur noch nicht, was für eine. Vielleicht hast du eine gute Idee. Ja, mal überlegen. Fallen stellen. Klingt ja schon mal gut. Und ich glaube, ich weiß auch schon, was für eine. Das wird ein Spass. Und so hat der Grosspapi am Murmeli von seiner Idee erzählt und sie war hell begeistert gsi. Noch in dieser Nacht am 12 Uhr wollten sie auf Räuberjagd. Und das Murmeli hat kaum noch warten, bis es so weit war. Die zwei wollten aus dem Murmeltierbau schleichen, wenn alle anderen schlafen. Und dann beim Kiosk eben die Falle stellen, wo dann der Dieb drauf hineingeht. Wenn das nur gut geht.